Welche vorbereitenden Übungen kann man für den Lippentriller machen, damit dieser später natürlich auch auf der Trompete funktioniert? Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Frage-Antwort-Video rund ums Trompetespiel. Mein Name ist Nico von Nikolaikam Trompetentraining. Horst hat sich vor ein paar Wochen gemeldet, er möchte gerne wissen, welche Übungen er denn für den Lippentriller machen kann, damit dieser beim Trompetespielen eben funktioniert. Er hat eine Aufnahme gehört, wo der Trompeter einen Lippentriller gespielt hat, das hat ihm ziemlich gut gefallen und natürlich möchte er das natürlich jetzt auch üben, beziehungsweise dann auch beherrschen. Wir gehen dieses System des Lippentrillers ganz von vorne an und machen uns erstmal Gedanken, wie ist denn ein Lippentriller eigentlich gemeint? Ist das eine großartige Anspannung und Entspannung der Lippe und es möglichst schnell, dass der Lippentriller funktioniert? Bewegt sich der Kiefer dabei oder macht die Arbeit die Zunge? Um eins vorneweg gleich zu nehmen, es macht die Zunge. Also die Lippentriller wäre sozusagen eigentlich ein falscher Begriff. Die Zunge also eigentlich eher ein Zungentriller. Aber letztendlich weiß mit Lippentriller wirklich jeder was anzufangen und dann reden wir auch über das gleiche Thema. Das heißt, wir müssen also unsere Zunge trainieren. Welche Bewegung macht die Zunge? Wir sind ja bei den Vokalen unterschiedlich eingestellt, je nach Höhe. Und jetzt bewegen wir uns in einer Lage, wo wir E und I verbinden. Das heißt, wir machen dann bei diesem Lippentriller und wenn du diese Vokale sprichst und diese Zungenbewegung erstmal langsam natürlich vor dich hin machst, kontrolliere immer, ob dein Kiefer auch wirklich still ist. Nicht zu tief, weil dann spürst du den Zungenmuskel. Mach am besten Kinnspinne und hier mit dem Zeigefinger das Kiefergelenk und dann wirst du merken, ob der Kiefer eine großartige Bewegung macht oder ob der still ist. Also die Zungenbewegung ist ganz entscheidend. Wenn wir jetzt auf das Instrument gehen, nehmen wir uns natürlich Naturtonverbindungen, die vom Intervall ziemlich klein sind. Das heißt unten C1 auf G1, das wäre zu groß. Das wäre eine reine Quinte, also gehen wir nach oben, da wo die Terzen kommen. Zwischen C2 und eben C3 liegen die Töne ganz praktisch, ganz eng beieinander. Ich empfehle am Anfang immer die Verbindung E2 zu G2, weil dort die erste kleine Terz herrscht, beziehungsweise G2 auf B2, auch da eine kleine Terz. Wenn wir das jetzt üben, machen wir vorbereiten natürlich nicht gleich diesen Lippentriller oder eine schnelle Zungenbewegung, sondern wir gehen erstmal in die Bindung rein. Das heißt, wir spielen die Verbindung ganz normal, wie der Dreiklang eben ist, C2, E2, G2 und wieder zurück. Los geht's. Sollte die Bindung bei dir nicht so gut funktionieren, dann empfehle ich dir nochmal ins Töne treiben, ins Töne biegen reinzugehen. Was ist genau damit gemeint? Also die Glissando-artige Verbindung zwischen zwei Tönen, zum Beispiel hier E2 auf C2, ohne dass du die Ventile auf halbe Position drückst. Da wäre es natürlich wesentlich einfacher und wir bescheißen sozusagen so etwas, sondern wir müssen das mit unserer Lippentechnik bzw. Zungentechnik machen. Das heißt, wir spielen ein Glissando zwischen E2 und C2. Los geht's. Und lernen somit das Instrument besser zu beherrschen und zwingen sozusagen der Trompete mit unserer Lippe auf, dass die Töne zwischen E und C nicht nach unten brechen, sondern auch glissandoartig durchgehen. Es ist nicht ganz einfach, ich habe es jetzt schnell gemacht. Wenn ihr anfangt, das zu trainieren, macht es wirklich langsam, damit ihr auch diesen Bruch, diesen Übergang gut spüren könnt und dann in Zeitlupe bewegt ihr euch nach unten, damit ihr auch diesen heiklen Punkt eben lernt zu kontrollieren. Wenn ihr das beherrscht, gehen wir wieder in die Bindung rein, das ist klar. Und jetzt gehen wir auch nach oben und bewegen uns schneller zwischen E und G2 hin und her. Ich mache immer folgende Übung dafür. Also oben ist eine Bewegung von 3-4 Mal, die kann man gut kontrollieren, die kann man gut ins Ohr bekommen und man überfordert sich nicht mit einer endlosen Bewegung in Sachen Zunge. Das heißt, man hat eine gewisse Rhythmik, die man sich zurechtlegt und versucht, diese zu wiederholen.
Natürlich dann auch mit der Prämisse, diese zu erweitern oder eben das Tempo zu erhöhen. Ich würde erstmal die Erweiterung in Betracht ziehen und erst im zweiten Schritt eine Beschleunigung. Das heißt, wenn ihr nach oben geht, und dann kommen wir auch schon ein bisschen in die Geschwindigkeit und natürlich auch dementsprechend in die Länge. Eine Übung, die ich mir mal ausgedacht habe, die so ein bisschen jazzig klingt, aber da macht die Übung von dem Lippentriller auch ein bisschen mehr Spaß, ist folgendes. Also wir starten beim G1, gehen übers B1 zum C2, zum D2 und haben jetzt alle nachfolgenden Töne auf dem ersten Ventil. Also wenn ihr zwischen D und F hin und her trillert, dann könnt ihr das erste Ventil liegen lassen. Geht ihr einen Ton höher und trillert vom F nach oben zum B, dann habt ihr dementsprechend auch das erste Ventil liegen bleibend. Und beim Abwärtsbewegen muss man sich halt dann nochmal darauf konzentrieren, dass nach dem F das D kommt, dann kommt C, B, G und wer will noch die Ausweichbewegung F, G. Das heißt, wir haben folgende Bewegung, hört es euch mal an. Und dann haben wir auch so eine kleine Übung, es klingt ein bisschen jazzy, macht ein bisschen Spaß und da kann man das gleich mit einbauen und dann dementsprechend sind schon die ersten Schritte in Sachen Lippentriller gemacht. Und wenn man da das konsequent trainiert, werdet ihr merken, man wird flexibler. Wichtig dabei ist immer, denkt an die Zungenbewegung, der Kiefer bleibt still. Nehmt Töne, die für euch bequem liegen, übt vorrangig natürlich erstmal die Bindung. Wenn es nicht funktioniert, Töne treiben. Danach wieder binden und eben ins Lippentrillern reingehen. Immer darauf konzentrieren, dass die Zunge sich bewegt und dementsprechend auch der Klang da ist. Wenn ihr euch die Übungen zurechtlegt, nehmt oben immer einen gewissen Rhythmus für euch, den ihr gut im Ohr habt, damit ihr eben in der Bewegung bleibt, aber auch wisst, wann diese wieder endet und geht dann wieder auf eure Ausgangsposition zurück. Nehmt die eine Übung, die ich euch gerade eben gezeigt habe und dann habt ihr schon so ein bisschen so einen jazzigen Klang und dann macht es gleich noch mehr Spaß, diese Art der Verzierung zu trainieren und dementsprechend auf dem Instrument auch beherrschen zu lernen. Ich wünsche euch für diese Einstiegsübungen, für diese Anfängerübungen zum Lippentriller viel Spaß und natürlich viel Erfolg beim Üben dieser Technik. Jetzt lasst am Ende noch ein Like und ein Abo da, das freut mich immer ganz besonders und wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompetespielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.